Liebe Kolleginnen und Kollegen, ganz herzlich willkommen zu unseren Swiss Biohealth News heute vom Mittwoch, den 27. Mai 2020. Wir hatten letzte Woche eine sehr spannende virtuelle Hospitation. Das erste Mal, dass wir das in dieser Art gemacht haben, dass wir einen gesamten Hospitationstag ins Netz gestreamt haben. Es waren immerhin, ich glaube, 9 oder 9,5 Stunden, also sehr, sehr lange. War natürlich von der Datenmenge eine echte Herausforderung, denn wir mussten ja für die, die es nicht direkt anschauen konnten, diejenigen wiederum hatten den Vorteil, dass sie natürlich Fragen stellen konnten, die wir entweder direkt im Chat beantwortet haben oder die ich dann während der OP beantworten konnte. Aber für diejenigen, die es später anschauen wollten oder jetzt noch anschauen wollen, mussten wir das aufzeichnen. Und das war eine doch gewaltige Datenmenge, die wir dann hier wieder auf einen YouTube-Link stellen mussten. Ich wollte mal ganz kurz auf den Fall eingehen und den noch einmal rekapitulieren. Wir sehen hier die Situation, die rote Linie, den Knochenverlauf, gewaltiger Knochenabbau auf der linken Seite. Da haben in der Region 2,4, 2,5 sicherlich 2 Kubikzentimeter gefehlt. Der Kieferhöhlenboden war Restknochen praktisch 0, vielleicht 0,2, 0,3 Millimeter. Auf der rechten oberen Seite im ersten Quadranten hatten wir 2 mm Restknochen etwa, relativ weichen Knochen. Und das war die Planung gewesen, die wir ein bisschen modifiziert haben. In der Region 2,1,5 habe ich zusätzlich implantiert. Das mache ich sehr häufig, wenn ich denke, das bringt zusätzliche Sicherheit, dass ich dann dem Patienten 1, 2 Implantate schenke, um die Situation stabiler zu machen und damit sicherer, denn was wir auf gar keinen Fall haben wollen, ist, dass irgendwann Komplikationen auftreten, denn dann wird es für beide Seiten unangenehm und teuer. Deswegen lieber mal ein Implantat zusätzlich reinmachen, als sich noch kein Patient beschwert und dafür eine langfristig sehr stabile Situation generieren. Ich habe hier mal einen kleinen Ausschnitt mitgebracht, 2 Minuten. Wir sehen hier kurz vor Start der OP, sehen dann wiederum hier den gewaltigen Knochenabbau vom 2,5. Das war also extrem, was an Knochen gefehlt hat. Hier sehen wir Balkonimplantat im Unterkiefer schon vernäht, dann Positionierung der Sofortimplantate im Frontzahn- und prämolaren Bereich. Da mussten wir auch hier und da die Position ein bisschen verändern. Wir sehen, der 1,1 war ein bisschen in die Mitte gewandert gewesen. Hier das Sinuslift. Das ging sehr schön. Sinusimplantat eingesetzt mit autologen Knochen, den wir gesammelt hatten aus den Nikos und natürlich gereinigt und auch dem Fenster quasi als neues Kieferhöhlendach dann transplantiert. Hier sehen wir, dass wir eine Bissplatte zur Stabilisierung eingebracht haben. Hier die beiden unteren Balkonimplantate, wo die Balkone aufeinander zugerichtet waren. Die sogenannten Kissing Implants oder Implants in Love nennen wir das, wenn die Balkone aufeinander zugehen. Hier sehen wir den 2,4, der an der distalen Wand, wie man hier sehen, keinerlei Knochenbedeckung hatte, nur über die apikalen 2 mm fixiert. Die Bissplatte, hier eine deutlich größere Platte, hat dann gleichzeitig noch das 2,6er Implantat stabilisiert. Wir haben zusätzlich noch einige Osteosyntheseschrauben eingebracht, sodass es eine sehr stabile Situation wurde. Dann sowohl den Sinus als auch diesen gewaltigen Defekt aufgebaut mit Allograft, mit einer Kollagenmembran abgedeckt. Darüber kommen dann einige PRF-Membranen. Das ist das Protokoll nach Professor Ganati, Open Healing GBR. Und ich habe das in Absprache mit ihm dahingehend modifiziert, dass ich noch eine Zytoplast drüber gelegt habe, die er exponiert einheilen darf. Und wir sehen, wie gut wir das hier verschließen konnten, ohne jeglichen Zug auf den Lappenenden. Im Frontzahnbereich bzw. prämolaren Bereich haben wir gleich ein Provisorium hergestellt, direkt eingesetzt, alles innerhalb der Vollnarkose durchgeführt. Und das war dann das Ende der OP. Ich glaube, 8,5 oder 9,5 Stunden waren es, also doch recht lange. Das war dann hier übrigens nochmal der Link mit dem Code, über den ihr auch jetzt noch euch anmelden könnt und die Hospitation noch anschauen könnt, selbstverständlich.
Hier haben wir dann das postoperative Röntgenbild. Wir sehen im ersten Quadranten sehr schön die Bissplatte, die nur die beiden Implantate, bzw. das 1,5er Implantat stabilisiert das 1,6er Implantat. Macht dadurch die Sache sehr sicher. Dort haben wir nur autologen Knochen drin. Im zweiten Quadranten sehen wir, dass das 4er Implantat 2,4 distal komplett im Freien steht. Aber trotzdem über den Kieferhöhlenboden, der sehr stark, sehr stabil war. Dann das 2,6er Implantat, wo die Bissplatte fixiert wird, zusätzlich durch Osteosyntheseschrauben und durch die Arme, die dann außenrum greifen und dann in dem Fall natürlich relativ viel Allograft noch eingebracht. Unten sehen wir die Implantate, die können wir vielleicht noch mal ganz kurz vergrößern auf dem ganzen Bildschirm, und dann sehen wir, ich hatte auch interoperativ immer wieder, das könnt ihr euch noch anschauen, wenn ich dicht an den Nerv ran muss, denn hier war klar, wir brauchen 14 mm Implantate, 11 reicht uns nicht aus, um das Implantat stabil zu bekommen. Dann gehe ich noch nicht ganz in die Tiefe und gehe dann erst über die Breite in die Tiefe. Und dann kann man mit einem dünnen Sauger reinsaugen und sieht dann, okay, ich habe hier noch komplett sauberen Knochen, noch keine Durchblutung. Und dann weiß ich, ich kann jetzt im Zehntelsmillimeter Takt kann ich tiefer gehen, bis ich das Gefühl habe, die Blutung nimmt zu. Dann weiß ich, jetzt komme ich langsam Richtung Nervkanal und wir sehen, ich bin hier sehr, sehr dicht am Nervkanal dran. Die Patientin hatte zu keiner Sekunde irgendwelche Ausfälle, Parästhesien, Anästhesien. Das Gefühl war direkt nach wenigen Stunden wieder vollständig da. Wir werden auch nachher noch ein kurzes Interview mit der Patientin durchführen. Das war letzten Freitag, 3 Tage nach der OP, sehen wir, wie schön hier die Situation im Unterkiefer aussieht, schön geschlossen übers PRF abgedichtet, bildet sich auch schon der Fibrinbelag auf der Gingiva. Und was uns besonders überrascht hat, und da sind ja die ersten Tage kampfentscheidend, im ersten Quadranten komplett verschlossen, die Bissplatte, und im zweiten Quadranten, obwohl wir hier ein gewaltiges Volumen aufgebaut haben, sehen wir, dass bis auf eine kleine Öffnung diese Region vollständig verschlossen ist. Da ist also die Gingiva noch auf die Zytoplast drauf migriert, hochgewachsen, und das ist genau das Tolle an der Zytoplastmembran, dass wir eben dadurch das Open Healing GBR anwenden können, ohne dass wir einen Lappen bilden müssen, Periost schlitzen oder vertikal entlasten. Das war ein Lappen, der nicht geschlitzt war, der auch nicht vertikal entlastet war, sondern rein über den Kieferkamm lief. Von daher praktisch keine Schwellung und Schmerzen für die Patienten bedeutet hat, auch keine Abflachung des Vestibulums mit sich bringt, was immer Nachteil von einer großen Lappenbildung ist. Und selbst wenn sich hier noch ein bisschen mehr die Membran frei arbeiten sollte, wenn ich die entferne, habe ich unten drunter wieder absolut perfekte keratinisierte Gingiva. Ich habe vor meiner Sofortimplantationszeit bei Sofortimplantaten, bei Extraktionen sicherlich irgendwo zwischen 15.000 und 20.000 Zytoplastmembranen eingesetzt. Und jedes Mal, wenn wir die entfernt haben, dann war direkt unten drunter eine perfekte Gingiva. Und dann nach einigen Wochen verbinden sich beide Gingiva-Schichten miteinander. So können wir eben, wenn wir Richtung Mundhöhle das Volumen erhöhen müssen, müssen wir nicht einen riesigen Lappen bilden, was ja immer, sagen wir, irgendwo auch die Durchblutung stört, zu einer Abflachung des Vestibulums führt, was für den Patienten sehr unangenehm ist beim Lachen, beim Reden, auch wenn es mit der Zunge abgetastet wird, das Vestibulum, das kann man Patienten alles ersparen, und natürlich keine Schmerzen und keine Schwellung. Ja, damit schalten wir mal rüber und werden hier einen kurzen Ausschnitt einfügen in hier ein kleines Interview, das wir mit der Patientin heute Nachmittag durchgeführt haben. Ja, also erstmal vielen Dank, dass Sie sich bereit erklärt haben, Testimonial abzugeben. Das ist ja, sagen wir mal, für die Patienten ganz toll und natürlich auch für die Kollegen, die hier zuschauen bei unseren Swiss Biohealth News, um so ein bisschen Selbstsicherheit zu bekommen, dass dieses Konzept tatsächlich auch so funktioniert, wie wir es erzählen. Vielen Dank dafür. Ja, das war ja ein relativ langer Eingriff. Sie hatten es natürlich schön, den Sein gibt es ja her im Schlafe, in Vollnarkose. Ja. Und Sie waren auch direkt 1 Minute nach Ende der OP wieder relativ fit. Wie ging es Ihnen denn die Tage anschließend? Haben Sie starke Schmerzen gehabt oder war das gut zu beherrschen? Wie war es von der Schwellung her?
relativ gut, muss ich sagen. Ich habe es sehr gut verkraftet durch diese Kühlmaske und Medikamente. Habe ich kaum was gespürt. Also keine schlimmen Schmerzen, sondern Keine einfach so ein schlimmen. bisschen, dass da operiert wurde. Ja, Ja, man hat es gemerkt, Ja. also dass da was Ja. ist, aber also ich war entspannt, super. konnte Aha. gut schlafen und Ja, sehr gut. also, Haben Sie die Kühlmaske fast durchgehend tragen können? ja, Ja, die erste Nacht, das ist ja sehr wichtig, da habe ich sie fast die ganze Nacht Super. drauf gelassen sehr gut. und habe dann auch auf Schlaf verzichtet. Ja, Es war mir wichtig und am nächsten Tag war es schon viel besser. Dann habe Ja. ich dann nur noch stundenweise die Kühlmaske getragen. Und perfekt. Okay, dann ging es auch von der Schwellung, war es nicht stark, oder? nein, Also kein, Also- kein Hamstergesicht, sondern gar nicht. so ein bisschen So leicht, ein bisschen leicht geschwollen. Ja. Augenränder, ja, war Okay, sehr- wir sehen auch so ein ganz, ganz kleines bisschen, ist Ja. es gelb hier, aber minimal. Ja. Sie haben ja auch, glaube ich, hier bei uns im Apartment oben übernachtet. Das hat natürlich den Vorteil, dass wir dort die große Kühlmaske stehen haben, die natürlich Ja. nochmal eine stärkere Leistung hat. Und was eben auch toll ist, dass wir dort den Schlafplatz abgeschirmt haben gegen Elektrosmog. Und die neuesten Studien zeigen ja, dass die Heilung besser ist, wenn wir uns aus dem Elektrosmog raushalten und eben kein WLAN haben, keinen Handyempfang haben. Ja. Und haben Sie auch versucht, so ein bisschen Digital Sabbatical zu machen, also sich ein bisschen fernzuhalten von den ganzen Medien? Ja, Ja, auf jeden Fall. Ja. Einfach nur entspannen. Und das Gute war, die Familie war ja auch dabei, die Tochter Ja. und der Sohn, und der Mann, der Ehemann. ja. Und die waren mir behilflich, Ja, haben mich verwöhnt. so wurden Sie gut verpflegt. gut versorgt genau, ja. und- Sehr gut. Das Umfeld hat einfach gestimmt. Und Ja, super, perfekt. Sie sehen auch prima aus. Also wenn man denkt, das ist jetzt Ja. ein bisschen mehr als eine Woche her, dann ist das schon wirklich toll, ja, Ja. muss man sagen. Und ich habe ja letzten Freitag ein paar Fotos gemacht von der Wundsituation. Das sah richtig, richtig toll aus. Ich habe es auch noch mal vergrößert. Und was mich jetzt natürlich noch brennend interessiert, und deswegen tun wir es ja auch, gut, bei Ihnen war natürlich auch ein sehr wichtiger zahnmedizinischer Hintergrund, dass einfach Entzündungen da waren und große Zysten, dass einfach das mal auf einen Schlag sauber gemacht und erledigt werden musste. Aber haben Sie das Gefühl, dass sich bei Ihnen körperlich irgendwas verbessert hat, sei es, dass Sie sich vom Kopf her freier fühlen, dass Sie vielleicht Ihr Bewegungsapparat irgendwie geschmeidiger ist oder was auch immer? Gibt es da irgendwas zu berichten? Also ich war in der letzten Zeit, muss ich sagen, also vergesslich. Also der Kopf war nicht so frei. Und auch habe so ein bisschen zur Depression auch geneigt. Und jetzt muss ich sagen, ich bin glücklich, Ja. also freier Ja. und kann mich besser konzentrieren. Das ist super. mir so aufgefallen. Ja. Ja. War das vorher so ein bisschen, wie wenn man so ein bisschen eine Mattscheibe vor dem Gesicht hätte Ja, oder so? Ja. Auch so flackern in den Augen so. Ja, und das ist auch weg, ja? Ja, das ist komplett Ja. weg. Fühlen Sie sich so vom Bewegungsapparat irgendwie jünger oder besser? Ja, das kann man so sagen. Also ein bisschen mobiler. Ja, Ja. ja. Ja, die Idee dahinter ist ja die, wir nennen das, oder der Begriff dafür lautet Longevity. Das heißt, wir versuchen ja das biologische Alter ihrer Zellen zu verbessern. Und die aktuell bekanntesten Forscher wie Professor Sinclair von der Harvard University, die postulieren ja und sagen, es gibt eigentlich nur eine Erkrankung und die heißt Altern. Denn je älter wir werden, desto höher ist das Risiko für alle chronischen Erkrankungen. Ja? Und das macht es eigentlich einfach, weil wir nur eine Erkrankung adressieren müssen, nämlich die biologische Alterung aller Zellen, aller Systeme. Und wenn wir die einfach reduzieren, und das fühlt dann der Patient, dass er irgendwie merkt, ja, ich fühle mich irgendwie besser, fühle mich wohler und geschmeidiger. Ja. Hatten Sie irgendwelche Gelenkbeschwerden vorher, zum Beispiel Knie oder Schulter, Arm, so in der Richtung? Gab es da irgendwas? Nein, da hatte ich keine Probleme. Ich habe auch viel Sport gemacht habe und so. Okay, so dass Sie das ein bisschen ausgleichen Ja. konnten. Ja, super. Aber Sie merken einfach, dass es ein bisschen weicher alles ist und besser funktioniert. Ja, schön. Gut. Also, dann bedanke ich mich ganz, ganz herzlich bei Ihnen. Das ist doch immer dann spannend für die Kollegen, eine Woche später zu sehen, wie geht es dem Patienten, weil die OP ist das eine und man hat schon gesehen, dass das kein ganz kleiner, einfacher Eingriff war.
sondern schon wirklich da ganz schön was passiert ist. Und desto spannender ist dann natürlich zu hören, dass es ihnen nicht wirklich schlecht ging und dass sie sich so gut erholt haben innerhalb dieser Woche. Und ja, dann lassen wir das alles verheilen. Seien Sie weiter vorsichtig, wie besprochen, dass keine Belastung eben auf den Knochenaufbau kommt. Und dann bin ich da absolut zuversichtlich, dass das alles einen richtigen Weg gehen wird. Das bin ich auch. Ja, Dankeschön. also nochmal vielen Dank und alles Gute Ihnen. Dankeschön. Ja, ich denke, das war sehr beeindruckend und sah wirklich toll aus. Die Wunden, die sich schon ziemlich gut regeneriert haben und der Patientin geht es hervorragend, also ganz, ganz super. Trotz dieses gewaltigen, riesigen Eingriffes, und es zeigt wieder, wie gut das All-in-One-Konzept funktioniert. Wenn wir alle Belastungen aus dem Organismus entfernen, dann ist das Immunsystem quasi entfesselt. Dadurch bringen wir extrem viel Sicherheit rein. Wir haben unserer Erfahrung nach viel weniger Komplikationsrisiko bei so einem riesigen All-in-One-Fall, wie wenn wir quadrantenweise vorgehen, wo wir einfach dann noch andere hochentzündliche, kompromittierte Situationen belassen, die natürlich jederzeit zu einer Infektion oder Komplikation führen können. Hier ganz kurz unser Fall vom Anfang Juni, das wird am 10. Juni sein, der nächste Fall, den wir virtuell übertragen. Patientin kommt so vorbehandelt zu uns, Alio Loco wurden die 4 Implantate eingesetzt und mit einer Prothese versorgt, da eben hier im Seitenzahnbereich Unterkiefer zum Nerv kein Knochen vorhanden war. Wir könnten oder denken jetzt, dass wir das heute lösen könnten mit der Open Healing GBR nach Ganati, die wir gemeinsam etwas modifiziert haben. Ich habe ja auch mit Professor Ganati das BIS-System weiterentwickelt und eben auch die Idee, eine Zytoplastmembran noch drüber zu legen. Das kann man dann später mal machen. Schwerpunkt wird sein, wir werden auf beiden Seiten, es wird eine relativ kurze OP sein, 2 Stunden, maximal 2,5 Stunden, werden wir auf beiden Seiten, haben wir Restknochen 1 mm Sinuslift machen, beidseits, und in einem späteren Termin in circa 4 bis 5 Monaten werden wir dann die 8 Implantate setzen, nach dem wieder All-in-One-Prinzip, Grade on 8. Bei diesem Fall werde ich voraussichtlich kein Allograft verwenden, sondern eine Methode, die ich von meinem Kollegen, dem MKG-Chirurgen Tobi Wilk, gelernt habe, bei der man das Fenster, das fasziale Fenster als neues Kieferhöhlendach nach oben klappt und dann über 2 sehr, sehr lange Osteosyntheseschrauben dort in Position hält. Dadurch entsteht ein stabiler Hohlraum, der sich zwangsweise automatisch wieder mit Knochen füllen wird. Ich zeige euch ganz kurz einmal eine solche Situation, die ich vor einigen Jahren durchgeführt habe. Da sehen wir die beiden Zellstangen. Und das ist bereits schon die verheilte Situation mit perfektem Knochen hier nach der Bohrung, und wir konnten hier sogar einteilige Implantate verwenden und Sofortbelastungen dann durchführen, 4 bis 6 Monate später. Das wäre also der Plan für diesen Fall. Das wird den Aktionscode SBN 0610 haben am 10. Juni. Der Fall vom 11. Juni, ebenfalls sehr, sehr spannend, wurde voroperiert anlässlich der OP-Wochen in Costa Rica von einem Kollegen. Die beiden Sinusimplantate rechts oben, die hatte ich gemacht, und den ganzen Rest der Kollege aus den USA in Costa Rica. Und das Implantat 2,6 war ein Sofortimplantat gewesen, oder 2,7 ging leider verloren. Und mittlerweile kam der Patient kurz vor Corona noch zu uns und hat Langzeitprovisorien erhalten. Und es hat sich eben herausgestellt, dass er weitere Zähne noch entfernt bekommen muss. Er hat eine ganze Reihe von Veneers erhalten und die Zähne wurden damals so stark geschädigt, dass die fast alle devital sind. Also sie werden nochmal irgendwie 8 oder 9 weitere Zähne extrahieren, weitere Implantate einsetzen. Und links oben werde ich um das 7, oder es ist wahrscheinlich sogar ein 8er Implantat außen rum liften. Auch ganz spannend, dort einen Sinuslift machen, dann ein Sinusimplantat einsetzen. Ich hoffe, dass wir genügend Knochen haben, ansonsten würden wir hier wahrscheinlich auch mit einer Bissplatte arbeiten, um es zu stabilisieren. Und natürlich dann die vorhandenen LZPs
erweitern um die einteiligen Implantate. Also auch ein sehr spannender, sehr schöner Fall. Das wäre am 11. Juni und der entsprechende Code wäre dann SBN für Swiss Biohealth News -0611. Last but not least noch eine wichtige Information von der ISMI, International Society of Metal Free Implantology, die ich ja vor 5, 6 Jahren gegründet habe mit einer ganzen Reihe weiterer Kollegen. Und wir hätten ja jetzt Anfang Mai unseren Jahreskongress durchgeführt, war geplant in Berlin. Der musste natürlich abgesagt werden wegen Corona und ihr könnt hier lesen, dass der am 25. 26. September in abgespeckter Form anlässlich des Eurosymposiums in Konstanz und Kreuzlingen stattfinden wird, auch mit einer Live-OP, also denke ich sehr, sehr spannend werden. Und wir sind uns sicher, dass bis zu diesem Zeitpunkt alles wieder komplett normal verlaufen wird. Was ihr dann noch in der Mitte seht, ein schöner Fachartikel, den wir veröffentlicht haben, Teil 1, biologische GBR und Keramikimplantate. Und dann noch ein Hinweis auf die Blood Concentrate Days vom Professor Ganati in Frankfurt, ich glaube am 9. September oder 10. September. Auch ein ganz, ganz toller Kongress, der sich voll um Blutkonzentrate, PF-Membran und so weiter ausdehnen wird. Spannend auch, ich habe die letzten Monate intensiv verhandelt mit Sami Nombisi, dem Präsidenten der International Academy of Ceramic Implants, unserer Schwestergesellschaft in den USA. Und wir haben die Kooperation weiter ausgedehnt. Nicht nur, dass der Spezialist für biologische Zahnheilkunde und Keramikimplantate mittlerweile auch von der IAOCI anerkannt wird, sondern wir haben eine sogenannte Dual Membership aufgebaut, wo man mit einem kleinen Zusatzbetrag, wenn ihr schon Mitglied in der ISMI seid, werdet ihr zusätzlich Mitglied in der IAOCI und umgekehrt natürlich auch die Mitglieder von dort werden Mitglied bei uns und in der Zukunft wollen wir immer dichter, immer besser zusammenarbeiten, immer enger zusammenarbeiten, Kongresse zusammen auch durchführen, wobei die IAOCI immer den Schwerpunkt in den USA haben wird, in Südamerika, im Mittleren Osten und wir werden den Schwerpunkt in Europa setzen. Ich denke, es wird eine ganz spannende Kooperation, denn ich denke, so ein Nischenprodukt wie Keramikimplantate macht es keinen Sinn, da sich zu stark zu diversifizieren, wo dann verschiedene Gesellschaften sich vielleicht noch gegenseitig Konkurrenz machen, sondern da muss man zusammenarbeiten und schauen, dass man große Teilnehmerzahlen auf die Kongresse bringt, damit es auch interessant und spannend wird für Sponsoren und für tolle Referenten, die dann dorthin kommen. Ja, damit bin ich schon wieder am Ende unserer Swiss Biohealth News und wir sehen uns dann spätestens, falls es keine News vorneweg gibt, sehen wir uns dann am 10. und 11. Juni wieder zur virtuellen Hospitation. Ich wünsche euch einen schönen Abend und bis bald.